New York, ich bin Herr Anwalt, und ich bin Julia, und wir spielen jetzt TikTok-Karaoke. Girls, just wanna have fun. Ich war mir jetzt nur nicht sicher zwischen Girls und Boys, ey. Oder Cindy Lauper. Die hat eines der schönsten Lieder der Welt gesungen, True Colors. I see your true colors shining through. And that's why I love you, so don't be afraid. Okay. Okay. Okay.